Wer im Jahr 1970 8.000 oder 9.000 Mark zusammengespart hatte, das war damals verhältnismäßig viel Geld, der konnte sich einen VW 1600L mit 54 PS kaufen oder einen Opel Ascona A, der aber ehrlich gesagt nichts anderes war als ein etwas größerer Opel Kadett, oder auch einen Audi 60, der im Vergleich zu diesem Auto hier auch relativ schmalbrüstig wirkt. Weil wir stehen hier am Ford Knudsen Taunus von 1971 und das war das prächtigste und auch das kultivierteste Auto, das man in der Mittelklasse der frühen 70er Jahre kaufen konnte. Deshalb war es auch damals ein großer Erfolg und diesen Erfolg hat auch die relativ lässige Verarbeitung und die silberne Zitrone des ADAC nicht verhindern können. Und das lag natürlich zum weiten Teil am Design des Knudsen Taunus. Warum heißt der Knudsen Taunus Knudsen Taunus? Weil natürlich sprechen wir genau genommen von einem ganz normalen Ford Taunus, dem ersten Taunus übrigens, der ohne das große M für Meisterwerk 12M, 15, 17M auskam. Das war einfach nur ein Ford Taunus. Und Knudsen hieß er nach einem amerikanischen Ford-Manager. Der hieß Simon Bunky Knudsen, war eine Legende in der amerikanischen Automobilindustrie. Bunky Knudsen hatte 30 Jahre lang für General Motors gearbeitet, hatte die Marke Pontiac saniert und groß gemacht, übrigens damals mit einem sportlichen Image, hatte also aus einer Oma-Marke eine richtig begehrliche Lifestyle-Marke gemacht und war 1968 nach 30 Jahren bei General Motors zu Ford gewechselt. Bunky Knudsen hatte ein Hobby, nämlich den Designern reinquatschen, weil er war der Meinung, dass er wusste, wie man insbesondere eine Frontpartie markant und wiedererkennbar gestaltet. Und deshalb kam der Knudsen Taunus zu seiner Nase, weil Simon Bunky Knudsen der Meinung war, dass ein Auto so ein Merkmal braucht und das eingefordert hat. Er hat aber leider die Premiere des Knudsen Taunus nicht mehr erlebt, weil er nach knapp 2 Jahren bei Ford schon wieder rausgeflogen ist. Das ging damals verhältnismäßig schnell. Wenn man zu Henry Ford ein bisschen frech war oder Widerworte gegeben hat, war man wieder raus. Aber das Denkmal für Bunky Knudsen ist natürlich die Nase des Ford Taunus, die damals keineswegs albern wirkte, sondern wirklich als wiedererkennbares Stilmittel, das dieses Auto im Mainstream des Straßenverkehrs herausgehoben hat. Auch sonst hat natürlich sich Ford nicht lumpen lassen beim Design. Wir sehen hier dieses wunderbare Emblem 2000 V6, das darauf aufmerksam macht, dass hier kein Vierzylinder unter der Haube sitzt, sondern ein seidiger V6-Motor. Wir haben hier das klassische Vinyldach der frühen 70er Jahre. Das kontrastiert mit dem Signallack, in dem Fall Daytona Gelb. Diese Knallfarben waren damals auch ein Sicherheitselement, also nicht nur eine Popfarbe. Und das alles zusammen ergibt natürlich das Bild eines eindrucksvollen und repräsentativen Wagens, obwohl so ein Knudsen Taunus damals für 8.000 Mark zu bekommen war und in der Luxusausstattung als GXL nicht viel teurer war als 10.000 Mark. Also wahnsinnig viel Auto fürs Geld. Ja, an der C-Säule sehen wir noch ein wichtiges Emblem, das sind die Buchstaben GXL. In Goldglanz, eingerahmt von 2 Löwen und gekrönt von einer goldenen Krone. Das ist natürlich das beste Ausstattungslevel des Knudsen Taunus, aber auch nur eines von vielen, weil Ford hat damals für den deutschen Markt das Konzept der maximalen Individualisierbarkeit kopiert, das auch den Mustang zum Millionenseller gemacht hat. Das heißt, es gab den Knudsen Taunus als Basisversion, als L, als XL, als GXL. Das heißt, es konnte jeder sich den Knudsen Taunus so konfigurieren, wie er in sein Leben und zu seinen Bedürfnissen gepasst hat. Dazu gehörten natürlich auch unterschiedliche Karosserievarianten. Wir sehen hier die zweitürige Limousine. Es gab natürlich auch einen Viertürer. Es gab den Tournier, das war der Kombi. Und es gab das Coupé, das tatsächlich so ausgesehen hat wie ein eingedampfter Mustang für den amerikanischen Markt. Hier hat, ein kleines, aber feines Detail, der Ford-Händler Ruff in Papneukirchen in Österreich seinen Aufkleber hinterlassen und damit hat es eine besondere Bewandtnis, weil dieser Ford-Händler hat dieses Auto als Chefwagen über 50 Jahre lang gefahren. Zuletzt hat ihn seine Frau bewegt und das erklärt natürlich auch den tadellosen Zustand
Dieser Knutzen-Taunus ist tatsächlich unrestauriert, steht im Erstlack da, hat erst 90.000 Kilometer gelaufen. Es ist das erste Vinyldach und ich sehe darunter nicht die typischen Rostpocken wie bei anderen Autos. Also wirklich ein außergewöhnlich guter Zustand und eine außergewöhnliche Geschichte, die dieses Auto erzählt. Hier steht nochmal GXL, damit keiner übersehen kann, dass der Besitzer sich das beste Ausstattungspaket gegönnt hat. Und wie es mit der Ferienkompatibilität des Kofferraums ausschaut, gucken wir uns jetzt an. Ja, perfekt. Also damit konnte eine vierköpfige Familie verreisen oder auch zum großen Einkaufszentrum am Rand der Stadt fahren. Auch eine große Attraktion Anfang der 70er Jahre. Niedrige Ladekante, flacher Kofferraum. Also damit konnte man wirklich auch ohne einen SUV oder ohne einen Kombi zu haben, als Familie einiges wegschaffen. Und wie es unter der Haube ausschaut, das sehen wir uns jetzt gleich gemeinsam an. Ja, der kleine V6 im Knutzen-Taunus mag für heutige Begriffe oder für heutige Sehgewohnheiten kein spektakulärer Anblick mehr sein. Damals in der Mittelklasse der frühen 70er Jahre war er tatsächlich der Big Bang, weil es war zum ersten Mal, dass Ford den 20M-Motor aus der gehobenen Mittelklasse eine Etage tiefer in die Taunus-Modelle eingebaut hat. Damals also wirklich ein großer Schritt gewesen und es war damals schon ein legendärer Motor, bekannt für seine Laufkultur, aber auch für seine Haltbarkeit. Und er ging zurück auf eine Konstruktion aus dem Amerika der 50er Jahre. Damals wollte Ford einen Käferkiller bauen, den Cardinal, und hat ihn mit einem V4-Motor ausstatten wollen. V4, das ist für die Amerikaner relativ logisch gewesen, halbierter V8. Das war relativ plausibel und insbesondere auch ein Motor, der sich geeignet hat, um zum V6-Motor weiterentwickelt zu werden. Und das hat Ford in Köln damals getan mit dem 20M und hat 1964, also vor 60 Jahren, den ersten Volk-Sechszylinder gebaut für sensationelle 7.990 Mark. Das war sofort ein Erfolg. Und natürlich war es auch ein Signal, dass es diesen Motor jetzt auch im kleineren Taunus gab. Und viele Käufer haben damals Gebrauch davon gemacht. Es gab natürlich für die sparsamen Kunden einen 1.3er mit 55 PS und einen 1.6er. Das waren die Vernunftmotoren, aber die Krone im Taunus-Programm, das war damals der 2 Liter V6 und der 2,3 Liter V6 mit 108 PS. Also Autos, die wirklich mit Barry White Stimme damals zu ihren Käufern und Fahrern gesäuselt haben. Und jetzt schauen wir uns an, wie die Verwöhn-Version des Taunus von innen aussieht. Ja, wir könnten es jetzt machen wie die Autotester der 70er Jahre, die die Funktionalität beurteilen. Da würde so ein Knutzen-Taunus nicht besonders gut abschneiden, wenn zum Beispiel die Lüftungshebel so weit vom Fahrer weg sind oder die Bedienelemente so willkürlich verstreut wie hier. Aber wenn wir Swag-Punkte vergeben dürften in der Mittelklasse der 70er Jahre, dann wäre der Knutzen-Taunus natürlich ganz weit vorne, weil er einfach das coolste Cockpit von allen Autos seiner damaligen Klasse hat. Das ist vielleicht nicht immer besonders hochwertig verarbeitet, aber es sieht halt einfach unheimlich lässig aus. Zum Beispiel hier diese wunderbaren Koffergriffe, mit denen man die Türen zuzieht. Also nicht einfach ein Türgriff in der Tür, sondern so ein klappbarer Griff. Hatten viele amerikanische Autos auch. Wir sehen hier ganz wunderbare Fake-Nähte im Kunststoff der Türtafel. Wir sehen garantiert falsches Edelholz, das am Plastikbaum gewachsen ist. Wir sehen ein sportliches Lenkrad mit lustigen runden Punkten. Wichtige Rundinstrumente der Mittelkonsole, also Zusatzinstrumente auch wie Amperemeter und
Öldruckmesser, die man allerdings ein bisschen schwer ablesen kann. Das alles ist eine unglaubliche 70er Jahre Melange und das macht dieses Auto so sympathisch. Was aber in der Tat in der Praxis funktioniert, ist dieses abgeschrägte Armaturenbrett, weil es wahnsinnig viel Platz schafft. Und es gibt hier eine coole Mittelarmlehne zum Ablegen des Arms. Das heißt, der Automatikfahrer wäre jetzt im Vorteil, aber insgesamt ist das natürlich der amerikanischste deutsche Wagen im Normalverbrauchersegment der 70er Jahre und das macht ihn unglaublich sympathisch. Vielleicht nicht funktional, aber einfach irre lässig und sympathisch und gerade in diesem außergewöhnlich guten Zustand. Ich mag jetzt gerne sitzen bleiben und damit nach Rimini durchdübeln mit meiner Familie, ist aber leider nicht möglich. Aber so haben es die Leute damals gemacht und so könnte man es mit so einem Knutzen-Taunus, 90 PS immerhin, auch heute noch machen. Aber eine kurze Probefahrt ist drin. Ja, viel kultivierter wird es nicht in der Mittelklasse der frühen 70er Jahre. Das heißt, wie man hört, hört man nichts oder vielleicht doch so ein leichtes Pfeifen im Hintergrund. Das ist tatsächlich der Motor. Das könnte auch eine besonders leise Spülmaschine sein. Das ist aber der 2 Liter V6 Motor und damit mit Sicherheit das leiseste, was man in dieser Klasse damals kriegen kann. Wir erinnern uns, der Audi 80 ist ein Vierzylinder und der Opel Ascona ist ein Vierzylinder und alle anderen sind Vierzylinder, aber der Ford mit seinem 2 Liter V6 Motor eben nicht. Und es gibt sogar einen 2,3 Liter V6 Motor. Und die Laufkultur ist natürlich legendär bei diesen Köln V6 Motoren und da macht auch der Taunus, der sicherlich nicht so ganz aufwendig gedämmt ist wie ein Granada aus der Zeit, keine Ausnahme. Das Problem ist, das spürt man selbst auf der relativ glatten Straße, das Fahrwerk kommt an diese Kultur nicht ganz ran. Also er rollt verhältnismäßig rumpelig ab, selbst wenn so eine kleine Welle sich in den Weg stellt. Das kriegt man relativ deutlich mit. Das konnten die Franzosen damals viel besser, das konnte auch ein Audi 80 oder ein Audi 100 viel besser. Die Tester haben das damals auch sehr beweint, dass das Fahrwerk des Ford Taunus einfach verhältnismäßig hölzerne Komfortqualitäten hat. Abgesehen vom Abrollkomfort gibt es aber eigentlich gar nicht so viel, was einem heute im Ford Taunus fehlt. Man sitzt vielleicht eine Idee zu hoch, aber auf breiten und bequemen Sitzen. Es gibt eine relativ präzise Schaltung, die operiert für heutige Begriffe vielleicht auf langen Wegen. Lenkung ist natürlich servofrei, aber hinlänglich direkt. Und so rollt man dann seiner Wege und fragt sich, warum die anderen immer so hektisch sind. Also das ist ein Auto, das durchaus auch beim Fahren, auch durch seine Ruhe und durch seine Gelassenheit und durch die Tatsache, dass er einfach vom Sport befreit ist, so ein bisschen sedierend wirkt, was ja eigentlich ganz angenehm ist. Diese Gelassenheit war natürlich damals das Alleinstellungsmerkmal des Ford Taunus. Wir sehen hier ein sehr gut erhaltenes Exemplar. Also man fragt sich so ein bisschen, was haben die Leute erlitten, die damals über die Qualitätsmängel so furchtbar geschimpft haben. Knisternde Armaturenbretter und klappernde Türen und alles sowas. Das betrifft diesen hier nicht, aber das war in der Tat die Lässigkeit der frühen Serie, wie damals die Autozeitung geschrieben hat. Ein Punkt, der die frühen Käufer des Ford Taunus sehr getroffen hat. Aber dieser hier, das muss man auch mal konstatieren, rollt ganz geräuschlos und sauber ab. Es gibt kein Klappern in der Karosserie und kein Knistern und Glötern. Das ist alles sehr, sehr amerikanisches Cruisen und es könnte jetzt noch relativ lange hier auf den Straßen Niedersachsens so weitergehen. Ja, und wenn man sich das vorstellt, ich meine, das war ein Auto im Jahr 1970, 71, das gerne von Aufsteigern gekauft worden ist, also von Leuten, die aufgestiegen sind vom VW Käfer mit 34 PS oder vom Opel Kadett mit 45 PS oder auch vom Ford 12M, den es ja vorher gegeben hat, mit einem relativ unkultivierten V4 Motor. Und alle die glaubten natürlich, dass jetzt plötzlich der Reichtum ausgebrochen ist und dass man in einer ganz neuen Klasse angekommen wäre. Also dieses Gefühl von Kultiviertheit und Wohlstand hat der Taunus seinen Käufern damals vor über 50 Jahren sicher sehr glaubhaft vermittelt.
nach ein paar Kilometern im Taunus hat er natürlich keine Geheimnisse mehr. Äußerst kultivierter Motor, unkultiviertes Fahrwerk insgesamt, aber so ein Gefühl von neuem Wohlstand und von amerikanischer Fahrkultur. Damit hat er damals Furore gemacht, und dass der ein bisschen hart abrollt, war, glaube ich, den Normalkäufern, die vom Käfer kamen, vollkommen wurscht. Und uns als Oldtimer-Fans ist es natürlich auch völlig egal, weil es einfach einer der charmantesten Klassiker der 70er Jahre ist. Was für eine Zeitreise in die 70er. Wenn ich jetzt noch mehr Zeit verbringe im Ford Knudsen Taunus, dann wachsen mir wahrscheinlich auch noch Koteletten. Es ist ganz bestimmt eines der charismatischsten Autos aus der damaligen Zeit. Damals ist er auch eines der umstrittensten Autos auf dem deutschen Markt, weil einfach die vernünftigen Leute, die sachlichen, nicht ganz klarkommen mit dem etwas bombastischen Stil, mit dem überladenen Design. Also so empfinden sie es damals, und mit der ganzen amerikanischen Lässigkeit. Genau das ist aber heute, was die Herzen der Nostalgiker wärmt und was den Wunsch weckt, genau so ein Auto haben zu wollen. Wird aber schwer, weil kaum noch welche überlebt haben. Warum das so ist, das seht ihr auf unserem Kanal bei der Bremen Classic Motor Show. Die rote Liste der Allerweltsautos erklärt, warum der Knudsen Taunus ausgestorben ist, und zeigt, wie sich andere Ford-Modelle der 60er und 70er Jahre heute anfühlen. Zum Beispiel der Ford 26M oder auch der Ford Granada im Vergleich zum gleich alten Opel Commodore. Schaut mal rein.